Ich habe vor etwas über ein Jahr meine Arzneimail gegründet und habe in der Zeit viel gelernt. Ich möchte euch in diesem Video zeigen, wie alles so abläuft, wie ich alles vorbereite, euch halt so ein bisschen hinter die Kulissen mitnehmen. Ich hoffe, ihr findet das Video hilfreich und könnt damit was anfangen. Ich wünsche euch ganz viel Spaß. Aber fangen wir von vorne an. Ich hatte letztes Jahr so im Februar die Idee, meine Arzneimail zu gründen. Ich habe viel recherchiert und geplant, wie das Logo aussehen soll, was alles reinkommen soll, wie teuer es werden soll. Ich habe dann Mitte März die Arzneimail eröffnet und bin so glücklich, dass ich diese Entscheidung getroffen und umgesetzt habe. Ich habe am Anfang auch nicht alles richtig gemacht, aber ich habe jeden Monat was dazu gelernt und das würde ich gerne mitgeben und mit euch teilen. Am 10. April sind die ersten Prints angekommen. Das war tatsächlich ein kleiner Fail, weil ich aus Versehen einen Strich beim Bearbeiten drauf gemalt habe. Ich habe dann auf Patreon gefragt, ob der Strich sehr schlimm ist und ob ich neue Prints bestellen sollte, aber wir haben uns dazu entschieden, das so zu lassen. Ich hoffe, es stört euch nicht zu sehr. Es ist auch nicht der Hauptprint, sondern der Print, wo ich hinten immer noch etwas Kleines draufschreibe. Das ist vielleicht mein erster Tipp. Immer noch mal überprüfen, bevor man bestellt, damit euch das nicht auch passiert. Hier sind jetzt ein paar Sachen, die du auf jeden Fall wissen solltest oder beachten solltest. Es ist eine große Hilfe für dich und alle anderen, wenn du gut organisiert bist und einen Zeitplan hast. Also das heißt, bestell frühzeitig deine Prints und Sticker oder was du sonst so in deiner Snailmail tun möchtest. Ich bestelle meistens Anfang des Monats oder Ende des davorigen Monats, damit du nicht hinterherhängst oder den Überblick verlierst. Weil wenn du deine Produkte schon so früh hast, kannst du deine Snailmail viel besser bewerben. Und das ist auch ein sehr wichtiger Punkt. Die Leute müssen wissen, dass es deine Snailmail gibt. Das heißt, du musst sie immer aktiv zeigen, damit Leute sie abonnieren. Das kannst du so machen, dass du den Prozess mitfilmst, wie du alles einpackst und alles malst. Wir haben ein paar Tage später, wir haben heute den 20. Das heißt, Ende nächster Woche werden die Arztmails losgeschickt und ich habe noch nichts gemacht, außer die Briefumschläge
bedruckt. Deswegen muss ich heute auf jeden Fall anfangen. Das Problem ist, ich bin irgendwie seit einer Woche nicht ganz so fit. Gestern ging bei mir irgendwie gar nichts. Und die Woche war schon ein bisschen anstrengend. Deswegen kann ich heute wahrscheinlich nicht ganz so viel einpacken. Aber ich versuche, so viel es geht. Und ich werde dann, denke ich, auch den Rest der Briefumschläge bedrucken. Und ich müsste noch das Papier zuschneiden, was ich zum Verpacken benutze für die Prints und Sticker. Ich glaube, es wird heute einfach den ganzen Tag regnen. Deswegen mache ich es mir heute gemütlich und versuche, so viel es geht zu schaffen. Also wie fängt man am besten an? Erstmal ist es wichtig, dass deine zukünftigen Mitglieder abonnieren können. Das heißt, du brauchst eine Webseite oder machst es über Patreon oder andere Plattformen, die sowas auch anbieten. Dann überlegst du dir, wie dein Snailmail Club heißen soll, was du alles reinmachen möchtest. Du kannst schon ein paar Testprints und Sticker bestellen und schauen, welches Material dir am besten gefällt. Das habe ich auch so gemacht. Ich habe dann jeden Monat ein etwas anderes Papier genommen. Plane alle Ausgaben ein, damit du einen fairen Preis verlangen kannst. Also überleg, was du zusätzlich brauchst. Briefumschlag, Umschläge zum Schutz für die Postkarte und kleine Sticker, was man da halt so zum Dekorieren braucht, weil da einiges schon zusammenkommen kann. Ich habe, glaube Juni letzten Jahres aufgehört, meine Prints zu Hause zu drucken und habe welche bestellt. Ich habe sie immer nur bei Print24 bestellt, keine Werbung, und bin wirklich
sehr zufrieden. Ich habe mich am Anfang auch jeden Monat ausprobiert und ein anderes Papier genommen, bis ich meins gefunden habe. Also es muss nicht direkt perfekt sein. Meine Sticker habe ich bis Ende letzten Jahres zu Hause gedruckt und ausgeschnitten. Ich habe mir nach einer Zeit auch eine Maschine zugelegt, die die Sticker ausgeschnitten hat. Aber seit Anfang diesen Jahres bestelle ich nur noch meine Sticker, weil es sonst einfach zu viel Arbeit und Zeit frisst. Ich bestelle seitdem meine Sticker bei Sticker App und bin wirklich dolle zufrieden. Und das erspart mir so viel Zeit und Nerven. Bei den Umschlägen habe ich mich auch ein bisschen ausprobiert. Versuche auch immer wieder ein bisschen Abwechslung reinzubringen. Also eine andere Farbe für die Briefumschläge. Generell habe ich meine Arzt-Mails über die vielen Monate immer anders eingepackt. Also das heißt, man kann sich immer ein bisschen verändern und verbessern. Das Zeitmanagement ist sehr wichtig. Ich weiß immer ungefähr, wann ich was bestellen muss, damit es noch rechtzeitig ankommt und ich es noch etwas bewerben kann und damit es für mich überhaupt nicht stressig wird. Also zum Beispiel, ich bestelle die Prints und Sticker, wie gesagt, Anfang des Monats oder schon etwas früher, damit sie so bis spätestens Mitte des Monats ankommen. Am Anfang des Monats bestelle ich auch direkt die ganzen anderen Materialien, die ich benötige, also Briefumschläge und Papier und so weiter. Und wenn dann alles angekommen ist, das ist dann so meist Mitte des Monats, fange ich an, alles vorzubereiten. Also Briefumschläge bedrucken, schon mal die ersten Arzneimails einzupacken. Und ganz wichtig, ich wiege dann erstmal einen Brief mit all den Produkten drin ab, damit ich weiß, wie viel das Porto kostet und bestelle dann auch direkt die Briefmarken. So läuft es eigentlich jeden Monat ab und falls was falsch gedruckt sein sollte oder die Ware beschädigt ankommen sollte, habe ich genug Puffer, um Ersatz zu bekommen. Und dann habe ich 2 Wochen Zeit, alle Arzneimails einzupacken. Also habe ich da gar keinen Druck und Stress.
Wir haben heute den 23. Ich bin kaputt. Wir haben auch schon gleich 16 Uhr. Ich habe heute den ganzen Tag... Ich habe das Bild fertig gemalt. Hier. Ich liebe das wirklich ganz, ganz doll. Ich finde, das ist so toll geworden. Und ich werde dazu noch den hier als Print machen. Ich habe auch schon den Sticker designt. Ich habe eigentlich überlegt, 2 Sticker zu machen, aber dann war ich irgendwie am Überlegen. Ich war so, These rough days off my mind. Leave these rough days far behind. You see them change. ich habe vor ein paar Wochen mal ausgerechnet, wie viel ich für meine Arznämmer jeden Monat ausgebe. Ich habe jetzt nur für den jetzigen Monat ausgerechnet, aber es ist ungefähr jeden Monat gleich. Ich habe jetzt für ungefähr 350 Mitglieder etwas über 1000 Euro ausgegeben. Das beinhaltet natürlich die Prints und Sticker-Sheets, den Versand, die Briefumschläge, die Zahlungsgebühren auf den jeweiligen Plattformen und noch zusätzliches Material. Das ist wirklich viel Geld, aber umso mehr Leute dabei sind, desto mehr muss man für die Materialien und so weiter ausgeben. Und meine Einnahmen abgezogen mit den Ausgaben beträgt ungefähr 2000 bis 2500 Euro. Natürlich ohne Steuern. Und ich habe, seitdem ich angefangen habe, 3048 Arznämails eingepackt und verschickt, was irgendwie krass ist und echt viel. They're leaving every which way. And these are strange times. I'd like you by my side.
Ich habe davor nur über meine Webseite meine Arztnehmer angeboten, aber seit Februar kann man sie auch auf Patreon bekommen und seitdem gibt es auch den Arztnehmer Only Sticker Club. Das heißt, man bekommt immer nur die Sticker und manchmal noch ein paar Extras dazu. Jetzt kommen wir zu den Vor- und Nachteilen. Also die Vorteile sind zum ersten natürlich, dass man eine regelmäßige Einkommensquelle hat. Gerade als Selbstständige ist sowas perfekt. Und man ist jeden Monat kreativ und kann sich auch ein bisschen ausleben und ausprobieren. Man baut offline eine Verbindung her. Das ist nicht nur für mich schön, sondern auch für meine Mitglieder. Ich finde sowieso in der heutigen Zeit analoge Dinge zu machen und sich offline zu verbinden sehr wichtig. Das ist einfach irgendwie ein tolles Gefühl. Man hat so seinen eigenen Club. Ich kenne das auch von anderen Künstlern, wo ich die Snailmail-Clubs abonniert habe. Und man fühlt sich irgendwie verbunden und fühlt sich wie so in einem Geheimclub. Es gibt natürlich aber auch ein paar Nachteile, die man auf dem Schirm haben sollte. Es geht nicht immer nur bergauf. Es hat mich viele Monate gebraucht, bis ich so viele Mitglieder hatte. Viel Zeit, Arbeit und Geduld. Bei manchen geht es schneller, die vielleicht eine stärkere und größere Community haben. Ich habe mir zum Beispiel immer Ziele gesetzt, wie viele Abonnenten ich wann haben möchte. Aber es gibt natürlich auch Phasen, wo viele deabonnieren aus verschiedensten Gründen, weil sie es sich finanziell nicht mehr leisten können, weil sie erstmal eine Pause machen möchten. Sie wollten es nur einmal ausprobieren, Zahlungen werden abgelehnt, Briefe sind nicht angekommen, passiert auch manchmal leider. Aber sowas darf man nicht persönlich nehmen. Ich bin noch dabei, es zu lernen, das nicht zu nah an mich ranzulassen, aber es ist ein Prozess. Was mir am wenigsten gefällt, ich muss viele Mails beantworten, fast jeden Tag. Entweder möchte jemand das Abo kündigen, viele schreiben mir, dass sie die Adresse ändern möchten, dass, wie gesagt, der Brief nicht angekommen ist, was auch immer sehr nervig ist, aber dafür kann halt keiner was. Außer vielleicht die Post. Das passiert dann ungefähr, ich glaube, so 5 bis 10 Mal im Monat, was ziemlich normal ist, aber halt nervig. Aber das gehört eben dazu und daran ist halt keiner schuld. Ich hoffe, ich konnte euch mit diesem Video weiterhelfen und vielleicht ein bisschen inspirieren. Danke fürs Zuschauen und ich hoffe, wir sehen uns das nächste Mal wieder. Tschüss!